Ich habe mich extra so angezogen wie er. Mal sehen, ob er es merkt. Du bist ja schon da. Du musst gleichzeitig mit mir erscheinen. Du bist mein Spielgebild. Der Pullover. Oh. Und die Brille. Ich will aber ein eigenständiges Individuum sein. Es genügt, dass du den Scheitel auf der anderen Seite hast. Oh, tatsächlich. Ohne mich gibt es dich nicht. Bleib doch, lass uns reden. Ich bin dein Chef. Und wenn ich einfach nicht erscheine, das geht gar nicht. Ich. Immerhin braucht dein Bild einige Zeit, um als ich wieder bei dir zu erscheinen. In Lichtgeschwindigkeit. Ich bin wie du. Du bist platt wie eine Flunder. Dann kriege ich auch keinen Bauch. Nur solange ich keinen habe. Ich will aber was eigenes haben. Das ist beim Spielgebild nicht vorgesehen. Ich muss jetzt gehen. Schade. Sehen wir uns bald wieder. Mal sehen. Ah, tschüss. Oh, ich muss auch weg. Jetzt stehe ich hier nicht, bis er wiederkommt. Oder ich. Geht doch.